Memento mori, bedenke, dass du sterblich bist. Der Sinnspruch Memento mori fasst quintessenzartig einen ethischen Grundsatz der philosophischen Lehre der Stoa zusammen. Bedenke, dass du sterblich bist. Halte dir deinen eigenen Tod vor Augen. Das soll keineswegs eine morbide oder makabere geistige Beschäftigung sein, sondern vielmehr dem Menschen in seinem Alltag eine nüchterne Orientierungshilfe bieten. Sahen wir schon, dass ein weiterer Sinnspruch der Stoa, Amor Fati, liebe dein Schicksal, den Einzelnen disziplinieren soll, sich in den Widrigkeiten seines persönlichen Lebens souverän zu verhalten und das Notwendige nicht nur passiv hinzunehmen, sondern es sogar zu lieben, es anzunehmen, im Gedächtnis dessen, dass in einem nach stoischer Lehre vernünftigen, vom göttlichen Logos durchdrungenen pantheistischen Kosmos alles schon sinnhaft ist und ihm der Sinn nicht erst durch die menschliche Überlegung beigesellt werden muss. Amor Fati, liebe dein Schicksal, füge dich in das dir vorherbestimmte, aber nicht resignativ oder grollend, sondern liebe das, was das Leben dir bietet, denn in diesem sinnvollen Kosmos kann alles, was dir begegnet, nichts anderes sein als ein Teil der gleichen göttlichen Substanz, die auch du bist. Memento mori, bedenke, dass du sterblich bist, geht als ethischer Sinnspruch und Leitlinie noch weiter. Mit dem Satz Memento mori möchte der Stoiker den Menschen in den Widrigkeiten und Wechselfällen seines Alltags daran erinnern, dass er immer die Freiheit hat, von seinem persönlichen Erleben und von seinen Affekten zu extrapolieren, sich davon tatsächlich zu emanzipieren und mit viel Abstand sein eigenes Leben zu betrachten. Memento mori, bedenke, dass du sterblich bist. Das heißt nichts weiter als, sieh das, was für dich vermeintlich ein großes Glück ist, oder das, was für dich vermeintlich ein unerträglicher Schicksalsschlag ist, im Lichte deiner Sterblichkeit. Du wirst überraschend befördert, du gewinnst in der Lotterie oder im Gegenteil, du hast eine Serie von Unglücksfällen, eine Pechsträhne. Bedenke, dass du sterblich bist, will dir zeigen, dass all diese Wechselfälle des Lebens, die dich natürlich emotional ganz tief betreffen und vielleicht schwer zu verarbeiten sind, nur einen kleinen Bruchteil in deinem kurzen Dasein darstellen und dass sie möglicherweise, auch wenn sie momentan dein emotionales Gleichgewicht völlig durcheinander bringen, im Angesicht des nahenden Todes überhaupt nicht zählen. Memento mori, bedenke, dass du sterblich bist. Das ist für den Stoiker nicht nur die Vergegenwärtigung der Vergänglichkeit aller Wechselfälle des Lebens, ob vermeintlich guter oder vermeintlich schlechter. Es ist vor allem ein Ticket zur Freiheit. Wer in der Lage ist, von seinem momenthaften Erleben aus sich zu distanzieren und zu sehen, dass die vielen Aufregungen schlussendlich für uns als sterbliche Menschen immer im gleichen Schlussakkord enden, der hat auch die Freiheit, sich eben nicht von seinen Leidenschaften hinreißen zu lassen. Und er bleibt sowohl im Glück freundlich und wird nicht überheblich, als auch im Unglück standfest und wird nicht völlig verzweifelt. Die Freiheit, die in der Souveränität liegt, in der Autarkeia, in der Selbstbestimmung, die wird durch die Apatheia, die philosophisch-stoische Gleichmut, gefördert. Und kaum ein Sinnspruch, der zugleich eine Einstellung ist, fördert die Gleichmut, die Apatheia, stärker als bedenke, dass du sterblich bist. Memento mori.